Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Nuwene zum göttlichen Herzen Jesu, sechster Tag. Göttliches Herz Jesu, durch das mitleidige Herz Maria opfere ich dir alle Gebete, alle Werke und alle Leiden dieses Tages zum Ersatz aller Beleidigungen auf, die dir angetan worden sind. Alles das opfere ich auf, in den Meinungen, die du beständig bei deinem Opfer auf dem Altar hegst. Liebreichste Erlöser, du spendest durch die Liebe deines göttlichen Herzens getränkt von deinem Tabernagel aus unzählige Wohltaten an alle, die reumütig und vertrauensvoll zu dir rufen. Wende gnädig die Barmherzigkeit deines süßen Herzens auch mir zu und erhöre mich in dem Anliegen, für das ich diese neuntägige Andacht halte. Hier nenne dasselbe. Lass mich, gütigste Heiland, nicht ohne Erhörung bleiben. Durch alle Opfer deines Lebens, durch deinen blutigen Angstschweiß, durch die Todesnot und offene Wunde deines heiligsten Herzens, beschwöre ich dich, siehe barmherzig auf mich nieder und lass mich Gnade finden. Zeige, dass du das Herz des besten Vaters hast und dich meiner erbarmst. Amen. Verschmähe mein demütiges Flehen nicht, sondern erhöre mich. Amen. Herr Ziesu Rosenkranz, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich unser und ritte uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übelst. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich unser und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Filme mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich unser und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen. Erbarme dich unser und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen. Erbarme dich unser und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen und gebenedeitest die Frucht und gebenedeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen. Erbarme dich, unser, und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen. Erbarme dich, unser, und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen. Erbarme dich, unser, und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünde, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen und alle Gnaden fließen. Erbarme dich, unser. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünde, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen. Erbarme dich, unser, und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünde, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, füge alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Liebesflamme, nur wenne. Vierter Tag, deine brennende Liebe, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Liebesflamme, die kleine Krone der Mutter Gottes als Königin der Liebesflamme. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles lebenswürdig bist. Mutter Gottes, überflute die ganze, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden von deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihre Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit ihnen. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Brucht deines Leibes, Jesus. Mutter Gottes, überflute die ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser innerstes Empfinden gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet für den Heiligen Vater, für die Bischöfe. Vater unser, gegrüßet seist du Maria, Ehre sei dem Vater. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünde, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Für das Gebet, allerseligste Jungfrau Maria, Königin der Liebesflamme, hilf uns durch die Liebesflamme, die deinem unbefleckten Herzen entströmt, unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen. Dass wir deine brennenden Liebe nach Amen und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Unsere himmlische Mutter, verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme und mache ihn durch sie unmüchtig. Hilfe jenen, die ihm folgen, dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden. Mutter der Barmherzigkeit, führe uns, dass wir bitten dich zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes. Pfleendlich bitten wir dich, o gute Mutter, überflute uns, unsere Lieben und die ganze Menschheit und das ganze Fegefeuer mit dem Gnaden wirkend deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Liebesflamme Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden zu heilen. unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme. ganze Wege Feuer. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter Gottes, die Ruhe ist ganz sehr fegevoll. Im Knaden wirken deine Liebesflamme. Jetzt ist die Stunde ihres Absterbens. Amen. mutter hat uns durch die liebesflamme deines umbefleckten herzens mutter retten durch die liebesflamme deines umbefleckten herzens mutter retten durch die liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Weg in Feuer. Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderleben. Und zu allen deinen Segen. in Harmonium exacerbated. Und ich very much. Entschuldigung. Ein Fähigkeiten. In Einf "[is. Und das ist alles. Eindfelde.